Neben den Wilden Westen und das mitten in der Altmark in Seehausen. Hier treffen sich an diesem Wochenende gut 200 Westernfreunde aus ganz Norddeutschland. Und das stilecht mit Lager, Leben, Gefechten und Rolltwaschen für Kinder. Und falls das Outfit für das Westerntreffen nicht stimmt, haben fahrende Händler natürlich das passende dabei.